Hallo Hi Du hast dich überhaupt nicht verändert Ach wirklich? Möchtest du einen Kaffee? Danke, gern Kekse? Selbstgebacken Danke, du bist ein Schatz Lecker Du weißt gar nicht, was es für mich bedeutet, dass wir uns endlich wieder versöhnt haben Du warst immerhin meine beste Freundin und ich hab dir... Ja, den Verlobten ausgespannt, den du in vier Stunden heiratest Dreieinhalb Ich weiß, ich bin ein Schwein Kannst du mir irgendwann wirklich verzeihen? Als ich klein war, wollte ich immer erwachsen werden so schnell ich konnte und jetzt weiß ich nicht mehr, was das soll Ich weiß nicht mehr Die Zukunft, wie ich sie sehe, ist ein Warteraum Eine Halle mit einer großen Bank oder einem Bahnhof Und draußen gehen permanent Leute vorbei Ich weiß nicht mehr, wie es saß inszeniert ist Ich weiß nicht mehr, wie er sonst ist Ich weiß nicht mehr, wie es in der Größe mit einem Untertitelung des ZDF für funk, 2017